Was gewinnen die Kollektoren dadurch, dass sie Menschen in diese Reaper-Hülle umwandeln? Vielleicht führen sie das Reaper-Äquivalent zur Fortpflanzung durch. Oder es dient einem anderen Zweck. Für weitere Spekulationen habe ich nicht genug Daten. Jedenfalls ist klar, dass die Kollektoren dabei nur Handlanger sind. Die Technologie zur Erschaffung dieses Reaper stammt nicht von ihnen. Wahrscheinlich wird jeder Reaper von einer anderen Spezies gebaut. In diesem Fall haben das die Kollektoren übernommen. Die Kollektoren sind eigentlich Proteaner. Warum sollten sie den Reapern helfen? Die Reaper haben die Proteaner vor langer Zeit unterworfen. Wahrscheinlich haben sie versucht, einen proteanischen Reaper zu erschaffen, und sind gescheitert. Mit der Zeit haben sie die Proteaner so verändert, dass sie ihren Bedürfnissen entsprechen. Sie haben sie verändert und zu Arbeitern gemacht. Zu Werkzeugen der Reaper. Sie bauen ihn so, dass er aussieht wie ein Mensch. Warum? Die Form eines Reaper scheint auf der Spezies zu basieren, mit der er hergestellt wird. Reaper sind Maschinen. Wozu brauchen sie überhaupt Menschen? Inkorrekt. Reaper sind intelligente Konstrukte. Hybriden aus organischem und synthetischem Material. Der genaue Aufbau ist nicht bekannt, aber wahrscheinlich absorbieren Reaper die Essenz einer Spezies und machen sie sich bei ihrem Reproduktionsprozess zunutze. Was glauben Sie, wie viele Menschen sie noch verschleppen werden? Millionen. Vielleicht mehr. Genau lässt sich das nicht sagen. Dieser Reaper ist noch in einem sehr frühen Stadium. In menschlichen Begriffen quasi ein Embryo. Er lebt also noch nicht. Wir können noch verhindern, dass er erschaffen wird? Der Prozess kann aufgehalten werden, aber es lässt sich nicht genau bestimmen, wie viel bereits entwickelt ist. Ich kann Ihnen beispielsweise nicht sagen, ob er über ein Bewusstsein verfügt. Das Ding ist abscheulich. EDI, wie können wir es zerstören? Die großen Schläuche, die die Flüssigkeit injizieren, sind strukturell ein schwaches Glied. Durch ihre Zerstörung bricht die Stützkonstruktion zusammen und damit auch der Reaper. Geben Sie uns eine Minute, EDI. Wir müssen uns erst noch um ein paar alte Freunde kümmern. Feinde im Anmarsch! Toll. Um ein paar alte Freunde, ja, Shepard. So hast das wieder müssen verschreien, gell? Schwere Waffen! Errichte eine Barriere! Meine Angriffe werden sie zerreißen. Einer weniger! Ich hab keine Schilde. Ja, ich weiß. Gib einen Frieden, Shepard, bitte, danke. Hab dich ja eh lieb, aber das geht mir auf die Klöten. Wenn ich sie zerreißen muss, Shepard, dann werde ich es tun. Ich werde mich persönlich darum kümmern. Okay. Auf die Injektionsschläuche schießen! Wie ich hier beim ersten Mal herumgeschissen und herumgeflucht hab. Also mit Level 30 ist das wirklich. Tja. Jetzt ist mir sie wieder im Weg. Das halt ich jetzt nicht aus. Waffe tauschen. Das dürfte die. Da drüben ist da irgendwo einer. Das muss. Ich werde sie zerschmettern! Na dann. Tob dich aus, mein Miranda. Tob dich aus. Barriere aktiv. Feind am Boden! Auf den Boden! So muss es sein. Richtig, richtig, Miranda. Auf die Schläuche schießen. Bin schon dabei. Hier habe ich noch vier. Hier noch 162. Wir probieren es mal mit ihr. Da haben wir wahrscheinlich nichts an Leistung gewonnen. Wir mir nichts, was anhaben. Direkte Intervention ist notwendig. Ja, die kann ja gar nix. Scheiße, ich hab fast keine Muni mehr. Kontrolle über diese Form. Jetzt kommt's. Jetzt kommt's. Schmerz kennenlernen. Man hat dich ja noch nicht einmal angegriffen. Das ist sehr zweideutig. Das dürfte die Lage beruhigen. Sie werden den Schmerz kennenlernen, Shepard. Auf Sie wartet die Auslöschung. Echt? Übernehme Kontrolle. Gute Nacht. Ich werde mich persönlich darum kümmern. Sie können sich nicht widersetzen. Barriere aktiv. Das tut Ihnen weh. Ja, ich bin wirklich herzerschüttert. Wir übernehmen die Kontrolle. Jetzt kann mir nichts was anhaben. Ja, ja, ich weiß, dass einer ist, aber wo ist er? Der Anus. Ihre Hülle ist zerbrechlich. Ja, meine Nerven aa schon langsam. Barriere aktiv. Wenn ich Sie zerreißen muss, Shepard, dann werde ich es tun. Das ist wahre Macht. Echt? Ja, und wirst dabei nicht ausgelacht, ich weiß. Auf die Injektionsschläuche schießen! Vorsicht! Ja. Einen haben wir noch. Los geht's! Einen haben wir noch. Auf die Schläuche schießen! Auf die... Shepard an Bodenteam. Statusbericht. Thane hier. Halten die Stellung, aber es kommen ständig neue Gegner. Ein baldiger Abzug wäre wünschenswert. Bewegen Sie sich zur Normandy. Joker, lassen Sie die Triebwerke warm laufen. Ich werde den Laden überlasten und in die Luft sprengen. Wird gemacht, Commander. Commander, da kommt gerade ein Signal vom Unbekannten rein. EDI stellt durch. Shepard, Sie haben das Unmögliche geschafft. Ich war Teil eines Teams. Einige davon haben für die Mission ihr Leben gegeben. Ich weiß. Wir werden Ihr Opfer nicht vergessen. Sie haben getan, was Sie tun mussten. Und Sie haben die Basis der Kollektoren eingenommen. Ich habe die Pläne vor mir, die EDI hochgeladen hat. Ein gezielter Strahlungsimpuls würde die restlichen Kollektoren töten, aber Maschinen und Technologie intakt lassen. Das ist unsere Chance, Shepard. Sie haben einen Reaper gebaut. Dieses Wissen, diese Grundstruktur könnte uns retten. Sie haben Menschen verflüssigt und zu etwas Schrecklichem gemacht. Wir müssen die Basis zerstören. Seien Sie nicht so kurzsichtig. Unsere beste Chance gegen die Reaper liegt darin, Ihre eigenen Ressourcen gegen sie einzusetzen. Ich bin nicht sicher. Wenn man es so direkt sieht, kommt es mir wie Verrat vor, irgendwas aus dieser Basis zu benutzen. Es wäre Verrat, wenn wir diese Möglichkeit nicht nutzen würden. Sie haben direkt mit den Kollektoren zusammengearbeitet. Wer weiß, welche Informationen dort zu finden wären. Die Basis ist ein Geschenk. Wir können sie nicht einfach zerstören. Welche Technologie wir dort auch immer finden, es wäre die Sache nicht wert. Shepard, Sie sind im Kampf für Ihre Überzeugungen gestorben. Ich habe Sie zurückgebracht, damit Sie weiterkämpfen können. Manche würden behaupten, dass wir bei ihnen zu weit gegangen sind. Aber sehen Sie doch nur, was Sie erreicht haben. Ich habe Sie nicht aufgegeben, weil ich Ihren Wert kannte. Und jetzt sollten Sie diese Anlage nicht einfach aufgeben. Denken Sie doch an das Potenzial. Wir werden kämpfen und auch ohne Basis gewinnen. Angst wird nicht bestimmen, wer ich bin. Miranda, lassen Sie nicht zu, dass Shepard die Basis zerstört. Oder was? Ersetzen Sie mich als Nächste? Das war ein Befehl, Miranda. Zur Kenntnis genommen. Betrachten Sie das als meine Kündigung. Denken Sie daran, was auf dem Spiel steht. An alles, was Cerberus für Sie getan hat. Sie... Weg hier. Wir haben 10 Minuten, dann jagt die Überlastung des Reaktors die ganze Station in die Luft. Oh mein Gott. Shit. Barriere aktiv. Jetzt wird's lustig. Is des Spiel geil. Sie haben uns gesehen. Na, wirklich? Errichte eine Barriere. Ich weiß nicht mehr, wie man diesen Idioten vernichtet. Ich probier was anderes. Los geht's! Das hat gesessen. Richtig. Ach, Miranda, wie sehr ich dich mag, wenn du nicht unbedingt auf des Unbekannten Seite bist. Dreck. Das dürfte die Lage beruhigen. Nicht unbedingt, Jacob. Bam, bam, bam. Ich brauch die Muni. Mensch, kannst du, Arschloch! Das dürfte die Lage beruhigen. Waffen bereit machen! Ja, ich. Shit! Ich wüsste nicht, wer mehr aushält. Diese Reaper-Larve oder meine Nerven. Errichte eine Barriere. Ich will. Ja, das war ein Scheiß, ehrlich gesagt. Ich habe die Schilde verloren. Ja, ich weiß. Hör auf zum garstig sein, weil sonst hau ich dich nieder, Shepard. Dir sag ich's. Machen wir so und dann da noch einmal. Meine Angriffe werden sie zerreißen. Auf sie wartet die Auslöschung. Ich weiß, dass Sie das spüren. Ja, ich spür auch so viel. Jetzt kommt's. Sie können uns nicht aufhalten. Schau, Kruzifix. Bam, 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 bam. Errichte eine Barriere. Feinde! Jetzt machen wir euch fertig! Hören Sie mich? Commander! Kommen Sie, Shepard, lassen Sie mich nicht hängen. Hören Sie mich? Ich bin hier, Joker. Hat es das Bodenteam geschafft? Alle Überlebenden an Bord. Wir warten nur noch auf Sie. Mensch, Sie haben nichts verändert. Ihre Spezies hat jetzt die Aufmerksamkeit von Wesen, die Ihnen weit überlegen sind. Diejenigen, die Sie als Reaper kennen, sind Ihre Erlösung durch Vernichtung. Detonation in 10, 9, 8. Ja, hab schon kapiert, EDI. Festhalten! Sie haben versagt. Wir werden einen anderen Weg finden. Gebe Kontrolle auf. Shepard, es wird bei Ihnen zur Gewohnheit, mich mehr als nur Zeit und Geld zu kosten. Die Basis hat zu viele Leben gekostet. Ich bedauere nicht, dass sie weg ist. Die ersten von vielen weiteren Leben. Die Technologie der Basis hätte die Dominanz der Menschen über die Galaxie gesichert. Gegen die Reaper und darüber hinaus. Dominanz der Menschen oder nur von Cerberus? Wenn Cerberus stark ist, ist auch jeder Mensch stark. Cerberus ist die Menschheit. Ich hätte wissen müssen, dass Sie an unangenehmen Entscheidungen ersticken würden. Zu viel Idealismus von Anfang an. Es geht mir nicht um Ihre Zustimmung. Der Vorbote kommt und er wird nicht alleine sein. Die Menschheit braucht jemanden, der sich um sie kümmert und sie anführt. Ab jetzt erledige ich alles auf meine Art, ob Ihnen das nun passt oder nicht. Wenden Sie sich nicht von mir ab, Shepard. Ich habe Sie gemacht. Ich habe Sie von den Toten zurückgebracht. Joker, Kanal abschalten. Absoluter Wahnsinn, dieses Spiel. Und zwar, ich will net viel drüber sagen, macht euch selber eure Meinung. Ich hoffe, Teil 2 hat dir gefallen, Nuka. Eins vorweg. Ich habe neben mir gerade auch wie immer meinen Sendeplan liegen. Kurzer Augenblick. Ich drehe hier mal etwas leiser. So, das kann im Hintergrund ja ein bisschen nachlaufen und fertig. Und zwar Folgendes. Es ist jetzt der 4.2.2025 um 3:05 Uhr in der Nacht. Genau. Ich hab diese Woche Frühschicht und Nachmittagsschicht, Entschuldigung. Und das ist so meine Zeit, wo ich aufnehme. Und ich habe jetzt schon etwaig für circa laut aktuellem Stand 3 Monate, ja, fast schon 4 Monate vorproduziert. Alles dran und drum. Diese Episode sollte irgendwann im Sommer kommen. Kurzer Augenblick, das kann ich dir sogar sagen, wann ungefähr. Ja, sagen wir Mai, Juni herum. So etwas in diese Richtung. Und es wird bis dahin eine Weile, eine Zeit vergehen, bis ich aktuell mit Episodenende dort bin. Genau. Jetzt aktuell. Und grüß dich aus der Vergangenheit. Folgendes. Ich weiß nicht, wie lange die Pause sein wird zwischen Mass Effect 2 und 3. Vielleicht ist es auch nur ein 2-Stunden-Spiel, so wie ich es schon mal angekündigt hatte. Warum das Ganze? Eine kurze Pause dazwischen. Ich brauche noch ein bisschen Zeit. Ich möchte mir für das Finale Mass Effect 3 etwas überlegen in puncto Intro, Outro und wie eine kleine, ja, ich möcht mal, ja, wart's einfach ab, was ich vorhab. Vielleicht lass ich mir dahingehend mal was Neues einfallen. Wirklich ein Serienformat. Schauen wir mal, wie ich das alles mache. Allerdings macht euch darauf gefasst, wenn Mass Effect 3 kommt, dann wird das ganz schön lange dahingehen. Also, ich wünsch dir was. Ich hoffe, du hattest nun eine Menge Spaß mit, wie heißt's, mit Mass Effect 2 und wir sehen uns in einem weiteren Video oder ansonsten in Mass Effect 3. Bis zum nächsten Mal. Baba.